Stellt euch vor, ein 87-jähriger Mieter schießt in seiner Hamburger Wohnung einer Frau ins Bein. Schwere Verletzung, Polizeieinsatz, Festnahme. Die Vermieterin kündigt fristlos und will ihren Mieter sofort mittels einer einstweiligen Verfügung rauswerfen lassen. Doch dann passiert etwas Unerwartetes. Das Gericht fällt ein scheinbar überraschendes Urteil. Dies ist ein Fall, der zeigt, wie differenziert unser Rechtssystem arbeitet. Aber dazu gleich mehr. Willkommen zu Law & Talk, praxisnahe Rechtstipps vom Anwalt und aktuelle Rechtsprechung. Ich bin Rechtsanwalt Igor Posikow und neben mir sitzt mein Kollege Rechtsanwalt Michael Kehren. In der heutigen Episode geht es um einen Schusswaffengebrauch in einer Mietwohnung und die möglichen rechtlichen Konsequenzen. Und Michael, bevor wir zu diesem spektakulären Fall kommen, erkläre uns doch mal, wann kann ein Vermieter eigentlich seinen Mieter sofort vor die Tür setzen? Und ich weiß, wir haben das schon in einigen Folgen besprochen, aber frischen wir es doch mal auf. Wiederholung hilft, genau. Grundsätzlich gilt, ein Vermieter muss, um seine Kündigung, egal ob fristlos aus wichtigem Grund erklärt oder fristgerecht, den langen Weg über eine ordentliche Räumungsklage gehen. Okay, das heißt, normalerweise dauert so etwas Monate oder sogar Jahre. Habe ich recht? Da hast du recht. Die Dauer einer Räumungsklage mit normalem Verlauf liegt zwischen mindestens 6 Monaten und 12 Monaten, derzeit oft auch viel länger. Aber das Gesetz sieht eine Ausnahme vor. Paragraph 940a der Zivilprozessordnung. Der besagt nämlich, wenn eine konkrete Gefahr für Leib oder Leben des Vermieters oder anderer Mieter besteht, dann kann sofort geräumt werden. Okay, konkrete Gefahr, das klingt erstmal eindeutig, aber ist es das wirklich, Michael? Ja, genau, da liegt ja hier der Hase im Pfeffer. Ja? Das Gesetz unterscheidet nämlich zwischen abstrakter und konkreter Gefahr. Und das ist ein himmelweiter Unterschied. Okay, Moment, also für unsere Zuhörer nochmal, die jetzt denken, was zum Teufel ist denn jetzt der Unterschied? Kannst du das nochmal mit einem Beispiel erklären? Na ja, gerne. Abstrakte Gefahr ist wie, jeder Autofahrer könnte theoretisch einen Unfall bauen. Konkrete Gefahr wäre, dieser betrunkene Autofahrer rast gerade auf dich zu. Verstehst du den Unterschied? Ja, natürlich verstehe ich den Unterschied, gehört ja zu meinem Rechtsgebiet. Ja, aber Messer sind grundsätzlich gefährlich und dieser Typ steht mit einem Messer vor deiner Haustür und schreit deinen Namen. Ist vergleichbar. Und genau diese Unterscheidung wird in unserem Fall entscheidend. Okay, dann wird es spannend. Erzähl uns mal von dem 87-jährigen Mieter aus Hamburg. Was ist da jetzt genau passiert? Naja, also wir haben hier einen Mann, der seit 25 Jahren, also sehr lange, Igor, störungsfrei in einer Genossenschaftswohnung in Hamburg gelebt hat. Im Januar 2025 passiert dann das Unfassbare. Er schießt einer 38-jährigen Frau ins Bein und verletzt sie schwer. Okay, kurze Frage. Die Frau wohnte nicht mit ihm in der Wohnung, oder? Nein, in der Tat. Sie kümmerte sich nur gelegentlich um den betagten Mieter und das wird später auch noch wichtig für die Entscheidung des Gerichts sein. Okay, und was passiert dann? Kommt die Polizei und nimmt ihn fest, oder? Genau. Er wird vorläufig festgenommen, kommt aber wieder frei. Die Wohnungsbaugenossenschaft reagiert aber sofort. Fristlose Kündigung und Antrag auf einstweilige Verfügung zur sofortigen Räumung der Wohnung. Okay, klingt erstmal logisch aus meiner Sicht. Ich meine, der Mann hat immerhin in seiner Wohnung geschossen. Ja, den will man wahrscheinlich schnell loswerden. Das dachte die Genossenschaft auch. Ihr Argument war, solange der Mieter in der Wohnung bleibt, sind andere Hausbewohner, Besucher und Handwerker akut gefährdet. Klingt nachvollziehbar, oder? Ja, völlig. Also ich meine, wenn ich Nachbar wäre und wüsste, dass nebenan geschossen wurde, da würde ich eigentlich auch nicht mehr ruhig schlafen, aber das Gericht sah das garantiert anders, sonst würden wir ja nicht hier sitzen jetzt. Komplett anders und das ist das Interessante an dem Fall. Okay, jetzt kommt nämlich aus Sicht des juristischen Laien der Hammer. Ja, das Amtsgericht Hamburg sagt, nö, der Mieter darf bleiben, vermute ich jetzt mal. Wie kommt das Gericht denn zu dieser Entscheidung? Ja, das Gericht hat sehr differenziert argumentiert, Igor. Es sagt nämlich, die abstrakte Gefährlichkeit des eingesetzten Mittels, also des Schusswaffengebrauchs in der Wohnung, rechtfertigt für sich genommen noch keine konkrete Gefahr. Okay, klingt ein bisschen philosophisch. Also nur weil jemand geschossen hat, heißt es nicht, dass er wieder schießen wird oder eine Gefahr für andere ist. Das scheint der Punkt. Das Gericht hat mehrere Faktoren berücksichtigt. Erstens, der Vorfall richtete sich nicht gegen die Vermieterin oder andere Hausbewohner. Zweitens, es gab keine Anhaltspunkte für eine Gefährdung dieser Personengruppen. Okay, Michael, aber jetzt ist mal ehrlich, ist das nicht etwas weltfremd, wenn der Nachbar schießt? Ist mir egal, wen er getroffen hat, ehrlich gesagt. Ja. Da kann ich dich durchaus aus menschlicher Sicht verstehen. Ich wäre ja auch unruhig. Aber das Gericht hat noch einen dritten wichtigen Punkt gemacht. Nach juristischer Lebenserfahrung wird bei einer Festnahme am Tatort die Tatwaffe sichergestellt und die Wohnung nach weiteren Waffen durchsucht. Okay, das heißt, die Waffe war weg und es gab dann auch keine anderen. Richtig. Damit war eine weitere Bedrohung durch die ursprüngliche Waffe oder mögliche Waffen, die schon im Besitz des Mieters waren, nicht mehr gegeben. Clever argumentiert, oder? Ja, wäre schon ein Argument, aber da ist noch eine andere Sache, die mir in den Sinn kommt. Das Alter des Mieters und die Mietdauer haben doch bestimmt auch eine Rolle gespielt, oder? Ja, absolut. Das Gericht hat betont, dass die Vorwegnahme eines normalen Klageverfahrens durch eine Regelung durch sofortige Räumung bei einem 87-jährigen Mieter, der seit 25 Jahren in der Wohnung bereits lebt, zu schwer wiegt. Okay, also ist fast schon menschlich argumentiert, ja, aber nicht nur kalte Paragraphen, sondern auch ein bisschen Lebensrealität, ja. Ja gut, das macht unser Rechtssystem aus, Igor. Es gibt nicht nur Schwarz und Weiß, sondern jeder Einzelfall ist zu prüfen, sorgfältig und muss abgewogen werden.
Okay, mir ist jetzt einmal nach einer provokanten Frage. Hätte das Gericht genauso entschieden, wenn es ein 25-jähriger Mieter gewesen wäre, der erst meinetwegen seit einem Jahr dort lebt? Ja, die Frage ist in der Tat provokant und ein bisschen ketzerisch, ja, aber ich denke, in dem Fall wäre das durchaus möglicherweise anders ausgegangen. Ja? Es sind immer alle Umstände abzuwägen. Okay, und noch eine Frage, die unsere Hörer und mich eigentlich auch beschäftigt. Was ist denn mit anderen Mietern? Die haben doch auch Rechte. Stimmt, aber das Gericht hat ganz klar gesagt, es müssen tatsächliche Anhaltspunkte für eine Gefährdung vorliegen. Bloße Mutmaßungen, Befürchtungen oder Angst reichen nicht aus. Also mit anderen Worten, wenn der nette ältere Herr die ganze Zeit über ein netter älterer Herr gewesen ist und keine Ausfälle gegenüber den anderen Nachbarn bislang vorgelegen haben, wäre es eine abstrakte Überlegung. Okay, Michael, alles klar. Was bedeutet das denn jetzt für den Vermieter? Kann der jetzt gar nichts unternehmen? Doch, aber der Vermieter muss den normalen Weg gehen. Zur Durchsetzung seiner fristlosen Kündigung muss er die Räumungsklage durchführen. Das dauert länger, ist aber eben der Normalfall. Okay, und wann funktioniert so eine einstweilige Verfügung? Das ist sicherlich auch für viele interessant. Ja, wenn wirklich konkrete Anhaltspunkte vorliegen, zum Beispiel frühere Vorfälle gegen andere Hausbewohner, ausgesprochene Drohungen oder tatsächliche Anzeichen für weitere unmittelbar bevorstehende Gewalttaten. Okay, also pragmatisch gesagt, wenn der Mieter androht und sagt, morgen hole ich mir den Hausmeister oder sowas, dann wäre es was anderes, oder? Ja, genau solche Sachen. Oder wenn er schon mal andere Mieter bedroht oder angegriffen hat in der Vergangenheit. Okay, interessant ist auch, die Genossenschaft hatte versucht, über die Hintertür zu räumen mit einem Betretungsverbot und Schlüsseltausch. Hat das auch nicht funktioniert? Nein, das Gericht hat ganz klar gesagt, faktisch bedeutet ein Betretungsverbot der Wohnung eine Räumung, ja, weshalb dieselben Voraussetzungen gelten. Clever versucht, aber nicht erfolgreich. Okay, was wäre denn jetzt die wichtigste Erkenntnis aus diesem Fall? Ja, unser Mietrecht ist differenzierter als viele denken. Selbst bei schwerwiegenden Vorfällen müssen konkrete Anhaltspunkte für eine Gefährdung vorliegen. Abstrakte Gefahr reicht nicht aus. Okay, und für unsere Hörer, die jetzt denken, okay, interessant, aber was mache ich, wenn ich selbst in so einer Sache betroffen bin? Naja, in jedem Fall professionelle Beratung holen. Ja, jeder Fall ist anders, die Rechtslage ist komplex. Es muss tatsächlich sorgfältig geprüft werden durch einen Fachmann. Insofern, Fachmänner sitzen auch hier. Ja, ihr könnt euch gerne bei uns melden, wenn ihr rechtliche Fragen habt. Und wir helfen euch dabei, eure Rechte durchzusetzen, egal ob als Mieter oder Vermieter. Alles klar, Michael, vielen Dank. Ja, das war's für heute von unserem Podcast. Wenn euch die Folge gefallen hat, dann abonniert unseren Podcast. Wir haben noch viele weitere spannende Fälle für euch. Drückt einen Daumen hoch, drückt auf die Glocke und wir sehen uns dann in der nächsten Folge. Wenn du dich für rechtliche Fragen zum Mietrecht interessierst, dann musst du unsere letzte Folge zum Thema anschauen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns in der nächsten Folge. Bis gleich.